Hallo allerseits, ich bin heute bei Jürgen Peters in Buchloe in der Nähe von Landsberg und der baut hier ein wunderschönes Spur 1 Modul, das hat er jetzt im Winter gebaut, das ich hier mal zeigen will. Das hat eine Länge von 1,80 Meter. 1,80 Meter. Sind die Module generell in dieser Länge oder gibt es da irgendeine Norm? Ja, es gibt die Mannheimer Norm, die sich hauptsächlich auf die mechanischen und die elektrischen Schnittstellen konzentriert. Was die Längen angeht der Module, gibt es eine Vorgabe, dass sie einen 30 cm Abstand immer haben. Das heißt also ab einer Länge von 60 cm immer 30 cm, 90, 1,20, 1,50, 1,80. Ich habe dabei die 1,80 gewählt, mal 60 breit in diesem Fall. Üblich ist auch in der Mannheimer Norm die Breite von 40 cm und für diese Breite gibt es sowohl für einspurige als auch für zweispurige Strecken vorgefertigte Kopfteile, die dann die Module zusammenpassen. Das wäre jetzt mal ein solches 40 cm Kopfteil für eine zweispurige Hauptstrecke. Da ist der Gleismittenabstand 156 mm. Das ist auch genormt in der Mannheimer Norm, damit bei Treffen mit bis zu 80, 90 Modulisten und 400 bis 450 Modulen dann auch die Module entsprechend zusammenpassen und dann auch, wenn die elektrischen Schnittstellen genormt sind, auch dort keine Probleme existieren. Und bei diesen Modulen ist dann vorgegeben, zum einen der Gleisabstand, zum zweiten die Höhe der Böschung genau. Richtig. Und dann zur Montage gibt es dann da so eine Montagehilfe, so einen Zapfen, der dafür sorgt, dass die sauber an der richtigen Stelle sind. Richtig, es gibt Zentrierzapfen, die sind dann jeweils hier in diesen Löchern. Und da kommt auf der einen Seite die Buchse rein, auf der anderen Seite der Zapfen. Und damit kann ich die Module exakt aneinander zentrieren. Und die Zentrierung der Gleise ist dann ganz einfach gegeben durch diesen Ausschnitt hier, der auf beiden Seiten ja dann der gleiche ist. Und dadurch passen dann auch die Gleise sowohl von der Höhe als auch von der Breite zusammen. Die Höhe ist in der Mannheimer Norm definiert als 91 cm plus 2 minus 1 cm. Das heißt, die meisten Module haben auch verstellbare Füße, das heißt, dass ich in der Höhe dann auch die Gleise exakt anpassen kann. Und das sind jetzt hier zwei Modulköpfe für Richtig. Zwei Gleise quasi und man baut Richtig. dann da Platten oben drauf. Man sieht also hier dann die Auflage für so ein Geländeprofil wahrscheinlich und dann kann man das hier fortsetzen. Und dann haben wir hier die Auflage für dazwischen und dann kommt hier das Gleis drauf. Richtig, hier zwischen ist ja dann auch das Schotterbett. Und hier ist die Auflage, die reine Auflage für die Platte, die oben drauf kommt. Ja. Das kann ich natürlich im Modul so bauen, dass ich einfach nur eine glatte Platte habe und die dann entsprechend belege. Und ich kann allerdings auch ein Modul so bauen, dass ich zwar an dem Kopfteil die Höhe habe mit einer kleinen Platte und dann aber jede Art des Geländes da drin dann auch bauen kann. Und die Löcher in der Mitte, sind die großen Löcher sind dann für Stromversorgung oder für was dienen? Die großen Löcher, die sind in der Regel für die Kabel, die da durchgehen. Ja. Es gibt also in der Regel eine Stromversorgung, die durch die ganzen Module geht und eine Datenleitung. Gut, und diese Module kann man dann aneinander fügen und das ist jetzt hier eben dieses eine Modul 1,80 Meter lang. Normalerweise sind die ja von der Höhe her nicht so hoch. Das ist jetzt hier ein Modul mal wirklich mit Brücke, mit Landschaft, das ein bisschen in die Tiefe dann auch geht. Mal was ganz was Schönes. Und das ist aber sicher nicht dein erstes Modul, das du gebaut hast. Nein, das ist das Modul Nummer 13. Ich habe vorher 12 Module gebaut, die im Prinzip eine doppelgleisige Hauptstrecke, einen Abstellbahnhof, einen viergleisigen Abstellbahnhof und einen eingleisigen Abzweig für eine eingleisige Nebenstrecke beinhaltet. Und dieses Modul hier ist auch das erste Modul von der eingleisigen Nebenstrecke. Das heißt, da geht es dann auch wahrscheinlich im Laufe der nächsten Zeit weiter. Und das war jetzt die Winterarbeit während der Corona-Zeit, dass man hier die Zeit sich hier ein bisschen vertreiben kann. Richtig. Und das wird hier im Keller gebaut. Und die Anlage hat hier noch eine Feldbahn. Ja, die geht hier vorne
mit einem Mundloch auf der Seite. Ist nur eine kleine Feldbahn, die nur im Pendelverkehr hin und her geht. Wahrscheinlich werde ich in Zukunft irgendwann hier auch noch ein Mundloch reinmachen und eventuell hinten eine Schleife, dass sie also immer wieder vor und zurück fahren kann. Und welche Spurweite ist die Feldbahn? Die Feldbahn ist 1F, das heißt also auch Spur 1 und Schmalspur. Das heißt auch passend zur 1:32. Genau. Eine tolle Sache. Und die Feldbahn kann dann hier auch wirklich im Berg verschwinden. Ja. Und bleibt dann hinten stehen und kommt irgendwann wieder raus. Richtig. Die Anlage ist hier selber auch schön in Szene gesetzt mit Sprayer zum Beispiel, der hier ein Graffiti malt, und die ganzen Fahrzeuge, die noch drauf sind, Traktoren, Autos, sind auch schon gealtert. Die Alterungen machst du die selber? Die Alterung, die machen wir auch selber, ja. Ich baue da mit einem Kollegen, der sich so ein kleines bisschen um das Künstlerische kümmert. Ich mache mehr das Bauliche, aber die Alterungen, die sind alle selber gemacht, ja. Was also auch hier zum Beispiel gemacht worden ist, diese Mauer, die hier geht, und das Mundloch selber, das ist aus einzelnen Steinen gemauert, wenn Sie so wollen. Auch dann hier rüber noch die Treppe hoch. Das sind einzelne Steine. Das heißt aber dann, so ein Modul, wenn da Steine mit drauf sind, nicht ganz leicht. Das wird dann wahrscheinlich so 30, 40 Kilo wiegen. Ja, wobei die Steine selber, das ist so eine Art Polymerbeton, die sind noch relativ leicht. Auch hier diese Felsen, die man hier sieht auf beiden Seiten, das sind keine Gipsfelsen, sondern das ist ein Material, das heißt Hydrokall. Und das Hydrokall lässt sich genauso verarbeiten und gießen wie Gips, ist aber weniger als halb so schwer wie Gips. Deswegen ist also das Modul nicht so schwer, wie es vielleicht aussieht, aber ist trotzdem natürlich durch die Größe und durch die Form natürlich schon ein bisschen diffizil zu bewegen, vor allen Dingen aus dem Keller raus hier. Ne? Und als Gleismaterial, was kommt da zum Einsatz? Da habe ich Märklin-Gleise genommen und auch eigentlich auf allen Modulen, die ich habe, sind Märklin-Gleise, Weichen, DKW, ist alles Märklin. Gut, dann wünsche ich viel Spaß beim Weiterbauen für Dankeschön. Das nächste Modul, das dann irgendwann dann das Nummer 14 wird. Und man fährt dann auf Modultreffen, oder wie macht man das? Richtig, einmal im Jahr ist in der Regel ein internationales Modultreffen. Das letzte war in Halver 2019, leider in 2020 kein Modultreffen durch Corona. Aber dort kommen dann halt aus ganz Deutschland, aus der Schweiz, aus Österreich, aus Belgien Modulisten zusammen. Und wie gerade schon erwähnt, es gibt ungefähr 400 bis 450 Module, die dort aneinander gestöpselt werden. Und eine Gleislänge haben wir beim letzten Mal in Halver von 1,4 Kilometer gehabt. Ui, riesig. Ja. Und die Module, dann da braucht man einen LKW dafür, oder für die 13 Module, oder wie transportierst du die? Ich transportiere die in Anhänger, normalen Anhänger, zweiachsigen Anhänger, der allerdings jetzt so langsam an seine Kapazitätsgrenzen kommt. Ne? Das heißt, man sucht sich dann die schönsten Module raus, mit denen man dann zum Treffen fährt, wenn man weiter wegfährt. Ja, bis jetzt geht es noch, dass ich alle bewegen kann, aber darüber hinaus werde ich dann wahrscheinlich eine Auswahl treffen müssen, ja.
Gut, dann bedanke ich mich für diesen interessanten Einblick in Sehr den gerne. Modulbau der Spur 1. Und das war bei Jürgen Peters in Buchloe in der Nähe von Landsberg und es hat Spaß gemacht. Danke. Danke auch.